Da steht er, eine Kultmarke, ja, der Renault Alpine A110. Er ist praktisch reaktiviert worden und seit einigen Jahren auf dem Straßenbild wieder sichtbar. Wir sind heute im Alpine Center Saarbrücken. Ja, wenn Sie sich mal kurz vorstellen. Ja, mein Name ist Peter Hammerschmidt. Ich bin Geschäftsführer vom Alpine Centre Saarbrücken hier bei der Autogalerie Saar. Ja, sehr schön. Sie haben auch jemand, ich sag mal, dazu bekommen, sind Sie auch ganz stolz drauf. Er liebt die Marke Alpine. Das stimmt, wenn nicht er, wer dann? Okay, wenn Sie sich mal vorstellen. Ja, gerne. Mein Name ist Marc-André Jakob. Mittlerweile kürze ich das A gerne ab oder mache ein Alpine draus. Ich bin Alpine Advisor hier im Alpine Centre Saarbrücken. Ja, Sie haben insgesamt ein Fahrzeug praktisch in verschiedenen Ausführungen. Sie haben so gut wie alle Fahrzeuge hier, die es so gibt, die verschiedenen Ausführungen. Absolut, da sind wir auch führend in Deutschland. Wir können sagen, wir haben die größte Auswahl, wir haben viele Farben, wir haben das Grundmodell, die Pure, wir haben die Legende da und jetzt das neue Topmodell, die A110S. Ja, hier vorne sieht man ein ganz klein wenig die Historie von Alpine. Wie sind Sie denn zu Alpine gekommen? Das heißt, es hat Sie wahrscheinlich mal jemand gefragt? Ja, nicht irgendjemand. Renault Paris SA kam direkt die Anfrage 2014, ob wir uns vorstellen könnten, die neue Marke Alpine hier im Südwesten Deutschlands zu vertreten. Und da war natürlich kein langes Überlegen, war direkt ein Ja. Ja, die Marke kommt aus dem Rennsport. Sie hat eine unglaublich lange Tradition. Hier vorne sieht man auch den Gründer, oder? Jean Redelet, genau der Gründer der Alpine, damals gebaut, ausschließlich um Bergrennen zu fahren. Und genau diese Charakteristik hat man auch in den heutigen Alpine wieder reingebracht. Ja, der liegt wie ein Brett auf der Straße. Sie selber sind natürlich auch schon mal gefahren. Wie ist so das Fahrerlebnis? Sehr, sehr sportlich, sehr agil. Man merkt die Leichtigkeit des Fahrzeuges, sehr, sehr kurvenaffin. Also einfach ein Fahrzeug, um richtig Spaß zu haben. Ja, da hinten sieht man es. Also im Showroom hat man so die Berge mit den Kurven gemacht. Fühlt sich das Fahrzeug auf der Landstraße zu Hause? Genau dafür ist es gedacht. Sie werden ein richtig schönes Fahrerlebnis, besonders in kurvenreichen Strecken haben, durch die Charakteristik des Mittelmotors. Ja, prima. Er ist sehr leicht. Das heißt also, es ist alles auf Leichtbau getrimmt. Das ist natürlich so, ich sag mal so, die Motorleistung ist eine Sache, das Gewicht eine andere, oder? Genau so ist es. Und hier hat man mit sehr, sehr gutem Material, mit Verzicht auf viele Dinge, die man im Rennsport gar nicht braucht, geschafft, ein Gewicht um die 1000 Kilo zu realisieren. Wir bieten die komplette Palette, was im Renault-Konzern angeboten wird. Das ist Renault, das ist Dacia und das ist auch Nissan und halt eben diese tolle Marke Alpine. Ja, vielen Dank. Sehr gerne. Da steht er jetzt. Ja, der große Vorteil von den Fahrzeugen ist, sie sind unglaublich erschwinglich. Das heißt, sie haben direkt von Anfang an auch ein Einstiegsmodell gemacht, was preislich sehr attraktiv ist. Jawohl, das ist korrekt. Das ist die Alpine Pure. Reduziert wirklich auf das Wesentliche. Da kommen wir auf ein Leergewicht von unter 1100 Kilo. Und 1100 Kilogramm? Jawohl. 96% der Karosserie besteht aus Aluminium und hier sieht man zum Beispiel, diese hervorragenden Saarbelt-Sitze sind extrem leicht und natürlich formschön und kurvenunterstützend. Wichtig ist natürlich, die Sportlichkeit soll ja auch noch ein bisschen Komfort bieten. Das heißt, eine Klimaanlage ist drin? Nein, eine Klimaautomatik ist sogar drin. Klimaautomatik, okay. Ja, es gibt ja Fahrzeuge, ich weiß es nur, die irgendwie aus dem Rennsport kommen, die haben denn gar nichts drin, aber hier ist so das Wichtigste ist drin, wahrscheinlich elektrische Fensterheber sind drin. Elektrische Fensterheber sind drin, sogar ein Navi ist drin, man kann das Telefon anbinden. Aber man sieht jetzt hier an der schwebenden Mittelkonsole auch nochmal wirklich Leichtbau pur. Nur auf alles, was man heute braucht für Sicherheit und Wohlfühlen, wurde Wert gelegt. Ja, das sind ganz, ganz tolle Materialien. Wenn man das jetzt so anfühlt, das ist wahrscheinlich Alcantara oder was ist es? Leder und Alcantara, korrekt. Das ist unglaublich pflegeleicht. Also wenn man Sohn immer, ich habe so Alcantara-Sitze im Wohnmobil, wenn da mal ein Kaffee drüber ist, das kann man unglaublich gut reinigen. Kann man gut sauber halten, das ist korrekt, ja. Und ist sehr angenehm, ist sehr, sehr warm im Winter. Fühlt sich deswegen Verzicht auf alles. Diese Sitze gibt es ohne elektrische Verstellung, rein mechanisch, nur in der Höhe verstellbar und natürlich nach vorne in der Höhe mit Werkzeug. Also wirklich eine Rennschale, unten die Beifahrerfußstütze aus Aluminium, damit der Beifahrer mangels Angstgriff sich ein bisschen abstoßen kann, halten kann. Keine Sitzheizung. Keine Sitzheizung. Ja, jetzt mal ernsthaft. Also die brauche ich vielleicht da wirklich nicht. Ja. Zumal ich habe die Alcantara-Sitze, da ist es nicht so schlimm. Es ist alles reduziert. Wie hat man denn die 1100 Kilo hinbekommen? Das ist ja heutzutage fast unmöglich. Motor und Getriebe sind perfekt aufeinander abgestimmt, dass man sagen kann, mit 1100 Kilo kann ich einen Vierzylinder, 1,8 Liter Turbo mit Ladeluftkühlung so aufpushen,
mit einem wunderbar schlanken 7-Gang Doppelkupplungsgetriebe von Getrag, dass daraus eine perfekte Fahrmaschine wird. 7-Gang Doppelkupplungsgetriebe, das heißt, der Vortrieb hat keinen Abriss. Ganz genau, es gibt ganz viel Grip, immer nur nach vorne, natürlich aber auch ein Rückwärtsgang dabei. Genau, ich zeige mal gerade ein paar Feinheiten, die ich jetzt schon gesehen habe. Wenn Sie mal gerade so lieb sind, die Tür nochmal aufmachen. Ich habe nämlich gerade was gesehen, was mir besonders gut gefällt. Das ist, dass die Türdichtung direkt außen ist. Ja, die ist außen, die fährt runter beim Zumachen und die fährt wieder hoch. Ganz genau, ich darf nur eins zeigen, direkt nebendran. Ja. 5-mal ist die Trikolore drauf verbaut. Die Franzosen stehen einfach dazu, das ist ihr Hightech irgendwo Teil mit großer Tradition. Wenn Sie mit der Alpine durch Frankreich fahren, sehen Sie nur Daumen hoch. Sie werden freudig begrüßt. Ja, der kommt so mit diesen Felgen? Nein, das sind Sonderfelgen, die 18 Zöller Serac. Die Pure steht serienmäßig auf 17 Zoll Felgen. Hier haben wir noch das besondere blau lackierte Bremssättel, natürlich in Alpine Bleu. Das A auf dem Tankdeckel, auch eine Option. Und hier natürlich, das machen die meisten meiner Kunden, die große Bremsanlage von Brembo verbaut. Ja, die bremst, also ich sag mal so, die Serienbremsanlage ist schon, die packt schon richtig zu. Die Brembo ist natürlich, die hat Verzögerungsleistungen, da wird einem, ich sag mal, Angst und Bange, kommt ja aus dem Formel-1-Sport ursprünglich. Ja, Brembo und hier das wirklich Wichtige, alle 4 Scheiben sind gleich groß. Die meisten Bremsen haben mehr auf der Vorderachse. Hier haben wir 4 x 320 mm Durchmesser. So, die Nase ist bei allen gleich. Das heißt, die Karosserieform ist identisch. Das heißt, wenn ich einen kleinen kaufe, sage ich jetzt mal, kriege ich denselben Motor bis auf die Höchstleistung, glaube ich, die hat 40 PS mehr. Ich habe das Gleiche, aber eine etwas weniger Ausstattung, etwas, ich sag mal, purer. Reduziert, ganz genau. Pur, puristisch, die leichteste in meinen Augen. Eigentlich die ursprünglichste neue Form jetzt nochmal aufgenommen. Wir haben immer volle LED-Lichtsignatur, wir haben immer, da sind wir stolz drauf, diese kleinen Geschichten, wo Alpine oder das A dabei ist. Die Pure ist wirklich die Fahrmaschine. So, wir zeigen uns mal kurz. Also es hat richtig Leistung, 1164 Kilogramm. Das kenne ich normal nur aus dem, nee, selbst der Polo ist, glaube ich, schwerer. Ich gucke mal gerade. Und wir haben natürlich eine CO2-Effizienz, liegt bei E. Es ist sportlich und ich zeige jetzt mal den Kraftstoffverbrauch. Der hat tatsächlich 6,4 Liter kombiniert. Ich denke mal so, vielleicht mal ein bisschen was draufrechnen. So zwischen 7 und 8 Liter, ist das realistisch? Man kann die Alpine ganz klar fahren mit 7, 8 Liter, das ist richtig, aber wenn ich natürlich auf der Rennstrecke unterwegs bin, wenn ich im Gebirge unterwegs bin, dann kann es schon mal Anfang zweistellig werden, wobei ich sage, bei dem Spaß, den man da hat, ist jeder Liter die Geschichte wert. Wichtig ist, man bewegt ja nicht zusätzlich jetzt eine spezielle Masse, die ich nochmal mit Sprit dann versorgen muss, sondern es ist ein sehr, sehr sparsames Auto, weil es sehr leicht ist. Ganz genau, effizient. Ich nehme mal an, der Motor ist hinten, oder? Genau. Man sieht nämlich hier die Lufteinlässe. Hinten ist nicht ganz korrekt, sondern es ist ein sogenannter Mittelmotor. Echt? Jawohl, ich habe auch da hinten bei dem anderen Modell mal die Abdeckung mit natürlich einem großen A darauf abgebaut, dass wir uns dieses prachtvolle Triebwerk ansehen können. Meistens sieht man ja von den Motoren gar nichts mehr. Also zum Beispiel bei Porsche sieht man nur Öl und ich sag mal die Betriebsflüssigkeiten, die man einfüllen kann. Aber hier sieht man noch ein bisschen was. Hier sieht man alles. Auch der Mechaniker kommt von oben überall dran. Das ist ganz wichtig, um schnell und effizient arbeiten zu können. Wow. Machen wir einmal so durch die Glasklappe. Man muss aber natürlich immer die Abdeckung drauf haben. Die habe ich jetzt rechts auf den Tisch gelegt, einfach damit die Wärmezirkulation gegeben ist. Okay, das heißt, der zieht die Wärme dann raus. Das geht nur, wenn die Klappe montiert ist. Aber jetzt mal zu Showgründen können wir das ruhig mal machen, oder? Ah, da sind die Ventilatoren. Hier sind 2 Ventilatoren, die in Reihe geschaltet werden. Vorne ist der Wasserkühler, den kann ich jetzt nicht zeigen. Ebenfalls nochmal 2 Ventilatoren, das heißt, ich habe enorme Luft vorne zum Ansaugen und hier hinten, um die Warmluft abzusaugen. Läuft natürlich immer auch noch gerne nach, gerade bei diesen Temperaturen, die im Moment herrschen. Ist der Sound vorne schön? Hört man den gut? Der Sound ist hervorragend. Wenn wir gleich mal draußen mal kurz einen anmachen. Sie haben wahrscheinlich einen Schlüssel für den draußen. Selbstverständlich, den habe ich am Mann. Das ist klasse. Gibt es denn eine Möglichkeit, wo ich irgendwas reinlegen kann? Koffer oder sowas? Oder 2? 2. Ich habe hier einen kleinen, das ist für die Abdeckung. Ja. Genau. Ich habe hier einen kleinen Kofferraum und ich zeige gerne euch vorne
Das ist nämlich auch immer so eine Sache, kann ich noch was mitnehmen? Das geht. Also ich bin ziemlich beeindruckt, muss ich sagen. Ich habe die ja vorher nur auf der Straße hier in Saarbrücken gesehen. Man sieht mittlerweile immer mehr. Ja, hier ist auch alltagstauglich. Es geht jetzt kein Kastensprudel rein, aber wirklich, wir haben es ausprobiert, 4 Kistchen Wein. Und vor allem, wir bieten an ein 2er-Kofferset, maßgeschneidert von Alpin hier für den vorderen Kofferraum. Ja, also ich habe so einen Flugreisekoffer, da würden wahrscheinlich 2 Stück nebeneinander reingehen. Also so die Standard Samsonites. Das müssten wir ausprobieren. Müssen wir ausprobieren. Das ist nicht so schlimm. Wichtig, Dinge, an die man immer mal wieder rankommen muss. Hier ist es Wischwasser. Hier unten drunter sitzt die Batterie. Das kann ich einfach mit 4 Klicks hier rausmachen. Und ebenfalls aus Gewichtsgründen, dass ein klein bisschen Gewicht noch auf der Vorderachse ist, nämlich 44%, der Tank mit Schnellverschluss. Wow. Das heißt, ich brauche also hier nicht irgendwie rumfummeln mit dem Schlüssel. Nein, alles wunderbar, natürlich an die Zentralverriegelung gekoppelt. Und wie man hier schön sieht, aber auch hinten es gesehen hat, es gibt nirgendwo Verkleidung. Das heißt, es wurde alles reduziert, eben auch für Fahrerlebnis pur. Stark. Mittelmotor, okay, jetzt wird mir das schon so langsam klar. Ich gucke mal gerade, was das Auto hier kostet. Also inklusive Überführung liegt er bei 67.079 €. Das ist der Ausführung, ist hier Pure? Das ist auch eine Pure, aber die haben wir ein bisschen umgebaut. Die haben wir ein bisschen tiefer, ein bisschen breiter gemacht und das Dach noch mit Folie im Carbon-Look bezogen. Deswegen haben wir hier einen etwas höheren Preis. Ansonsten ist diese Pure auch wirklich sehr, sehr schön ausgestattet. Ja, man sieht das, wenn Sie mal gerade so nett sind, mal die Tür aufmachen. Selbstverständlich. Wenn Sie mir kurz... Die Fuchsfelgen. Genau, die Fuchsfelgen. Ich zeige sie mal gerade. Die sind geschmiedet. Das sind mit Abstand die leichtesten. Fuchs kennt man auch von Porsche natürlich, ein alter Zulieferer. Und im Innenraum haben wir hier eine Besonderheit. Wir haben die Komfortsitze verbaut in Vollleder. Die sind wirklich komfortabel. Sogar möglich eben die Option zweistufige Sitzheizung. So, und hier vorne habe ich die Pedalerie. Ich habe hier eine Automatik, den gibt es jetzt nur mit der... Mit dem 7-Gang Doppelkupplungsgetriebe, ganz genau. Hier haben wir auch die Alu-Pedalerie. Sieht also wunderbar sportlich aus und nochmal ein paar Gramm gespart. Das Lenkrad ist Serie? Das Lenkrad ist Serie, groß genug, klein genug, immer mit einer 12-Uhr-Markierung. Ja, hier vorne sieht man es sehr schön. Man hat die Drive-Modes sehr, sehr einfach realisiert. Ganz genau, alles reduziert. Ich wiederhole mich gerne. Wenn man genau schaut, es gibt noch nichts mal einen P-wie-Parkenschalter, es gibt keinen Lichtausschalter, aber dafür 2 wunderschöne Schaltpaddel, rechts zum Hochschalten, links zum Runterschalten. Ansonsten übernimmt die Automatik gerne wieder den Automatikmodus. Und das kennt man ja. Hier vorne habe ich eine Soundanlage, ist sie gut? Ganz genau, die ist auch was Besonderes, Fokal bekannt und durch die Bambuseinlagen auch nochmal extrem leicht. Wir bieten auch an als Option einen Subwoofer mit 800 Watt Leistung. Das ist dann die Premium-Ausführung. Kann ich nur sehr empfehlen. Also wenn man so ein bisschen auf Audio steht, ruhig einen Subwoofer mitordern, denn später der Einbau, das wird immer schwierig, oder? Absolut. Hier ist alles darauf abgestimmt, immer auf die Alpine und wie gesagt, Leichtbau. Hier vorne sieht man nochmal die Flagge von Frankreich. Also sind unglaublich stolz auf das Fahrzeug. Wie ist das Fahrzeug denn in Frankreich eingeschlagen? Granatenmäßig, muss ich sagen. Wir hier im Alpine Centre Saarbrücken haben wirklich das Glück unserer Lage. Wir haben die Grenznähe und ganz, ganz viele der ersten Premiere Edition, 1955 Stück waren das, konnten wir nach Frankreich vermitteln. Wir hätten sogar noch doppelt so viel verkaufen können, aber es gab ja nur diese limitierte Anzahl. Ja, ich nehme an, die Uralpinen sind unglaublich gefragt, sie sind gesucht und jetzt wahrscheinlich Sammlerstücke. Ganz genau. Die Berlinette genannte A110 wird heute im guten Zustand im 6-stelligen Bereich gehandelt. Ja, das heißt, am einfachsten wäre es jetzt mal so eine Erstausgabe, sich mal in die Garage zu stellen, einzumotten und einfach zu warten, mal 100 Jahre. Ja, wir hätten es alle vor 10 Jahren machen sollen. Ja, dann wird es uns besser gehen. So sieht es aus. Ja, das ist eine Farbe, da haben Sie mir erzählt, das ist Alpinblau. Ganz genau. Bleu Alpin, 80% schätze ich, weiß ich, der neuen Auflage sind in diesem Alpin Bleu, einfach weil es die von der Tradition her Farbe für die A110 ist.
Ja, starke Farbe. Wäre jetzt nicht meine, muss ich sagen. Sie haben jetzt eine weiße draußen, aber die Geschmäcker sind ja verschieden. Und ich sag mal, wenn das die Farbe ist, dann wird man spätestens dann erfahren, wenn man den in einer anderen Farbe gekauft hat und fährt auf ein Alpin-Treffen und die sind auf einmal alle blau. Die sind alle blau. Wir haben also eine Vorstellung, eine Präsentation des S-Modells letzten September gehabt. Da kamen viele, viele Kunden. Der Parkplatz war blau. Gar keine Frage. Hier für mich, das darf ich wirklich anmerken, ich habe sie verkauft. Gut für uns. Für mich persönlich traurig, das war mein Lieblingsstück, eine absolut reduzierte Pure. Man sieht vorne, man sieht hinten, es gibt keine Einpackhilfe, es gibt die wunderbaren Sitze, es gibt wirklich nur Sportaccessoires. Die Sportabgasanlage ist noch verbaut und ansonsten kein Shishi. Ja, das Thema Sicherheit, Airbags, ESP, ABS und so weiter ist ja mittlerweile Pflicht. Das heißt, Genau. jemand anders ist drin? Das haben wir natürlich alles. Inklusive einer Start-Stopp-Automatik, alles für die Umwelt. Ja, auch hier zeitgemäße 6,4 Liter kombiniert, aber ich sag mal so realistisch, mit so einem Auto fährt man ja auch schon mal etwas schneller, beziehungsweise man geht hin und beschleunigt schneller. Muss ich natürlich immer die Höchstgeschwindigkeit dann auch halten, aber es ist richtig toll. Wenn Sie hier mal kurz aufmachen, die Sitze interessieren mich. Ich habe das Gefühl, die sind auch schon wieder anders, oder? Oder das sind die gleichen wie eben, gell? Das sind die echten Türsitze. Hier eben wichtig, überall diese blauen Nähte, die blaue 12 Uhr Markierung. 12 Uhr Markierung, da oben. Dass die Carboneinlagen matt gehalten sind, während in dem feineren Modell Legende das alles in glänzender Ausfertigung gemacht ist. Ja, wir machen noch ein Fahrvideo und hier sieht man sehr, sehr schön im Display mit drin. Es ist voll elektronisch, das Display. Das heißt, ich kann es mir wahrscheinlich konfigurieren, wie ich es möchte. Nein, nicht frei konfigurierbar, aber es gibt 3 verschiedene Ebenen, die ich mit dem Zauberknopf unten rechts, der Orangen am Lenkrad, abrufen kann. Die Alpine startet immer im Normalmodus. Das heißt, der Klappenauspuff, falls verbaut, ist geschlossen. Im Automatikmodus, wenn ich einmal drücke, ändert sich das Layout der kompletten Anlage. Wobei ich mir immer noch gewisse Dinge einspielen kann. Wenn ich zum Beispiel ein Navi programmiert habe, kann ich mir dort den Weg anzeigen lassen oder Sendersuchlauf etc. etc. Dann wird die ganze Sache geschärft und wenn ich noch mal länger drücke, dann kommt wirklich das granatenmäßige Track-Mode mit Launch-Control-Möglichkeit etc. Dann sind wirklich alle elektrischen Helferlein abgeschaltet. Das ist wahrscheinlich nochmal eine große Warnung, oder? Bei meinen Probefahrten ist das nicht erlaubt. Sehr schön. Das heißt, ja, Zubehör, da vorne gibt es die Koffer, aber wir schauen uns jetzt mal einen an. Der hat ein kleines bisschen mehr Leistung. Der hat rund 40 PS mehr, stimmt das? Ganz genau, der hat genau 292 PS jetzt. Es ist die gleiche Technik verbaut. Der Ladedruck wurde um 0,4 bar angehoben. Um 0,4 cm wurde das Fahrwerk abgesenkt, die Reifen sind etwas breiter und die Ausstattung ist überkomplett, was Sportlichkeit angeht. Das ist so die Speerspitze im Moment. Absolut. So, den gibt es auch nur in der Farbe für die Version. Diese Farbe gibt es nur für die S-Version, ansonsten kann man für die S noch 6 weitere Farben bestellen. Das heißt, es gibt auch glänzende Lacke dafür. Selbstverständlich. Oft ist die Alpine A110S jetzt zu Beginn des Jahres schon in Alpine Bleu abgeholt worden. Es gibt ein besonderes Extra, das wurde für die S initiiert. Das zeigen wir gerne am Vorführer nachher. Das ist das Carbondach. Ein Carbondach. Steif und spart nochmal Gewicht, spart knapp Gewicht. 2 Kilo. 2 Kilo Gewicht. Also es geht ja um jedes Gramm letztendlich. Absolut. So, das ist ja jetzt ein Fahrzeug für Liebhaber, das muss man ja schon sagen. Das ist ja jetzt nichts, wo ich jeden Tag zum Lidl fahre mit, oder? Geht. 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 Hier haben wir also die Insignien, alle in schwarz. Ja, schick. Und die Flagge, die französische Tricolore, wurde ersetzt noch einmal durch Carbon Orange. Das ist eben die zweite Farbe. Orange steht eben auch ein bisschen für Aggressivität, für Modernität. Die Bremssättel sind orange lackiert. Und wenn ich die Tür öffne, sieht man, dass sich das im Innenraum fortführt. Orange. Ich zeige mal gerade, also die 12 Uhr Markierung, das muss ich erstmal lernen, dass es sowas gibt. Und hier oben hat man die Nähte dann in Orange, die Sitznähte in Orange und den Start-Stopp-Knopf. Der ist immer orange. Der ist immer orange, okay. Aber
Wir haben hier auch eine andere Materialzusammensetzung, das nennt sich Dynamica, das ist nochmal eine Nummer feiner, sowie die besonderen Alpin-Logos auf den Sitzen. Apropos Sitze, genau unter den Sitzen befindet sich der Schwerpunkt. Krass. Das heißt, Feeling pur. Go-Kart-Feeling pur. Jetzt muss ich natürlich wahrscheinlich noch als Fahrer exakt die Gewichtsmaße erfüllen von Alpin. 69,3 Kilo oder so. Die Franzosen wiegen ja alle ein bisschen weniger. Ja, er kostet ab 66.000 Euro. Der Preis des ausgestellten Fahrzeuges hier vom S sind 73.865 Euro. Kriegt man einiges an Auto für. Das Besondere hierbei ist 1.114 Kilogramm. Das heißt, das Gewicht hat sich kaum verändert. Ganz genau, weil eben das Fahrwerk vor allem auf Steifigkeit getrimmt wurde und besonderes Material hier nochmal extra verbaut wurde, im Gegensatz zu den beiden anderen, ich nenne es mal Grundmodellen. Ja, stark ist auch 147 Gramm CO2-Emissionen. Da sind wir eigentlich, klar, ich meine, unter 100 Gramm ist das Ziel, aber wir haben hier einen Sportwagen, muss man sagen, mit über 300 PS, richtig? Ganz genau. Mit knapp 300 PS. Knapp 300 PS. Für einen Sportwagen sind das wirklich ganz, ganz tolle Werte heutzutage. Und ich kann es nur sagen, wird einfach realisiert durch Leichtbau in diesem wunderschönen Modell. Ja, super, wir steigen mal ganz kurz ein. Da ist der Vorführer. Der ist jetzt weiß, das ist im Sommer ganz praktisch. Ganz genau, und vor allem ist es ein besonderes Weiß, Blanc Irisé. Man sieht es vielleicht. Die changiert. Ganz genau, die changiert so ein bisschen ins Bläuliche rein. Und ich finde, es ist sehr angenehm passend mit dem angesprochenen Carbondach. Jetzt ist zum Glück die Pollenzeit vorbei. Ich nehme an, Sie mussten da damals täglich reinigen und jetzt sind die Autos sauber. Boah, der ist schon, wenn er so hier steht, ich gehe mal kurz drum rum, dass man den mal draußen sieht, der ist schon breit hinten, oder? Wenn man da so von den Felgen, den Reifen, aber es geht noch. Das geht noch. Wir bieten auch eine Verbreiterung an in Zusammenarbeit mit dem Tuner Elia Tuning 2.0. Ich lasse jetzt auch gerade wieder ein Auto umrüsten, das verkauft wurde. Eine dunkelblaue Legende, hier auf der anderen Seite noch zu sehen. Wo? Die werden wir ein bisschen dunkler, da vorne, ein bisschen tiefer und ein bisschen breiter machen. Ein bisschen tiefer, ein bisschen breiter. Sportlicher rüberkommt. Der ist jetzt dunkelblau. Der genau. sieht, wenn man nicht genau hinguckt, schwarz. Fast schwarz, nennt sich Abyss Bleu, Tiefseeblau. Eine wunderschöne, vornehme Farbe für dieses Fahrzeug. Ja, das hier ist ja jetzt so, wenn man so an Renault denkt, ich sag mal so die normalen Renault-Modelle und man sieht halt anschließend den Alpine. Ich sag mal, dann fällt einem nicht direkt jetzt Renault ein. Das da ist eine eigene Marke, oder? Das ist absolut eine eigene Marke. Natürlich unter dem Schirm von Renault, aber die Tradition Alpine, die besteht einfach und viele wehren sich praktisch dagegen. Ich dürfte zum Beispiel nie mit einem gleich schnellen, praktisch Megane RS da rumfahren, sondern ich muss Alpine fahren. Ich verstehe. Also die Fans, die wollen es dann von Alpine haben. Ich gehe noch mal kurz drum rum. Hier sieht man das Carbondach. Das kam so ab Werk? Ganz genau. Es spart etwas Gewicht, knapp 2 Kilo. Und sieht scharf aus. Danke. Mangat. Hier vorne sind die orangen Bremssättel. Das heißt, ich habe die gleiche Ausstattung wie eben, das gleiche Gewicht, der gleiche Verbrauch. Jawohl, ja. Brauchen wir das nicht extra abfilmen? Ja, wenn er hier so steht, das heißt, die Wettbewerber im Prinzip im Mittelmotorbereich, zum Beispiel von Porsche, von Audi? Porsche, tolle Autos, Porsche Cayman S, Audi TT RS, aber die fahren mit in einer ganz anderen Gewichtsklasse. Da kann man etwa 300 bis 400 Kilo dazu zählen. Das Schöne ist einfach hier, man merkt bei jedem Anbremsen, bei jedem Rausbeschleunigen wenig Masse. Ja, wir machen auf jeden Fall eine Probefahrt, das machen wir im zweiten Termin. Da müssen wir uns ein bisschen Zeit für nehmen, denn wir müssen ja auch irgendwo hinfahren, wo man fahren darf. Das fängt hier an hinter Fechingen, da ist so eine ganz kurze Strecke. Ach, wirklich? Ja. Die kennen Sie, oder? Och, aber vielleicht können wir ein kleines Klangbild machen, heute schon. Das wäre doch eine Möglichkeit. Ein Klangbild machen wir auf jeden Fall. Also der hat jetzt auch natürlich einen Auspuff, den kann man regulieren. Ganz genau. Sportabgasanlage. So, und das ist der Schlüssel. Wenn Sie den mal kurz sagen, den muss ich wahrscheinlich nicht irgendwo reinstecken oder so. Nein, den hat man immer am Mann. Ich muss gerade scharf stellen. Jetzt ist er scharf. Den hat man immer am Mann. Man kann natürlich öffnen, schließen, nur Licht anmachen oder nur Kofferraum. Schön verkleidet. Sehr schön. Das heißt, man nimmt den mit in Scheckkartenformat. Ich muss den nirgendwo reinstecken. Das war ja früher so, man musste damals irgendwas reinstecken. Das ist schon lange her. Ja. So ist es. Ich komme mal kurz auf die andere Seite.
dass ich mal gerade die Tür aufmache. Sie können ruhig sitzen bleiben, denn ich will mal gerade zeigen, wenn Sie mir kurz verraten, wie groß Sie sind. Ich bin 1,80 Meter. 1,80 Meter. Und ist noch Platz? Diese Sportsitze sind jetzt hier mittig eingestellt als Vorführer. Ich darf verraten, ich habe letzte Woche eine Probefahrt gemacht mit einem Mann, der amtlich bestätigt 1,93 Meter groß ist. Auf den normalen Sitzen, es passt. Es passt. Das heißt, es gibt die Möglichkeit, die noch leicht abzusenken dann, also in der Werkstatt? Ganz genau, das macht mein Supermechaniker René Barrois, unser Alpinmechaniker. Der mit Werkzeug, mit jeweils 9 Schrauben, senkt die Sitze ab. Und ungelogen, wenn man kein extremer Sitzriese ist, passt man bis 1,95 Meter gut in die Alpin rein. So, ich komme mal kurz rein. Mal gucken, ob ich hier reinkomme. Mit Kamera, das kriege ich aber hin. Wow, man sitzt wirklich wie im Handschuh. Ist schon cool. Also ich zeige das mal gerade, die Backensitze hier, die Rennsitze. Und hinten ist auch Carbon. Ist das ein Optik-Carbon oder sind die aus Carbon? Das ist echte Carbon-Verkleidung, auch nochmal um Gewicht zu sparen. Cool. Und hinten die Scheibe, da habe ich natürlich eine Rücksicht. Und ich weiß immer, dahinter befindet sich dann das Herz des Fahrzeuges. Ganz genau. Ganz genau. Entertainment darf nicht fehlen. Der kann ein bisschen was? Der kann ein bisschen was. Wir haben natürlich auch die modernen Anschlüsse, USB, Bluetooth etc. Wenn ich jetzt starte, dann kann ich alles mal aktivieren. Jetzt läuft er hoch. Das heißt, das Display hat jetzt direkt gebootet. Es ging sehr schnell. Ja, es gibt immer einen kleinen Selbsttest nach dem Motto Ölstand okay etc. Das wird dann angezeigt. Die entsprechenden Warnlampen gehen an. Man sieht auch hier sehr schön, der Drehzahlbereich beginnt schon sehr früh. Der rote bei knapp 6000. Jetzt hat es gerade einen Sprung gemacht. Je wärmer die Maschine wird, umso weiter bewegt sich der nach oben. Blaue Wasserwarnlampe, wenn die aus ist, feuerfrei. Okay, das heißt, der passt sich an. Der zwingt einen so ein bisschen, die Maschine zu schonen, wenn sie kalt ist? Ganz genau. Wichtig, warm fahren und auch nachher nochmal kalt fahren. Wenn ich jetzt einmal den Zauberknopf drücke, ja, bitte mal machen. Sport, ändert sich das Layout. Ich habe dann hier die Angabe der Newtonmeter, die ich abrufe. Die Horsepowers, auch bekannt als PS. Ich habe rechts, ganz wichtig auch, wenn man auf dem Rundkurs unterwegs ist, noch die entsprechende Reichweite und andere Angaben. Ihr wart schon mal auf dem Ring mit dem Auto? Selbstverständlich. Wir fahren gerne im Rahmen unserer La Piste Bleue Veranstaltungen auf den Circuit de l'Anneau du Rhin hinter Colmar. Sehr schick. Ja, das ist die dritte Funktion, da ist alles aus, oder wie? Ganz genau, das ist der Track-Mode. Alles ist ausgeschaltet. Na, herzlichen Glückwunsch, das wäre nichts für mich. Üben. Üben. Ja, geil, die werden jetzt digital angezeigt, die Drehzahl. Ganz genau, das ist ganz wichtig. Und man muss eins mit der Maschine werden. Es gibt nur noch den Schaltmodus über die beiden Wippen. Eine wunderbare Geschichte. Etwas möchte ich noch zeigen. Das sind die Alpine Telemetrix, Echtzeitangabe von wesentlichen Daten wie Temperaturen, Bremsdrücken. Man kann alles Mögliche abrufen. Das, was der CAN-Bus hergibt, können Sie auslesen. Ganz genau, ganz genau. Man sieht zum Beispiel, das verfärbt sich dann immer dunkel bis dunkelrot. Und witzig finde ich zum Beispiel die Beschleunigungen von 0 bis 50 bis 100 bis 400 Meter. Und was einfach für den Beifahrer ganz lustig ist, die G-Kräfte kann man sich anzeigen lassen. Wie in der Kirmes. Ganz genau. Auf dem Breakdancer. So ein bisschen, ich guck mal gerade. Ja, auch hier unten so, ich sag mal, die Schalter, das ist jetzt kein Spielzeug, das sieht richtig gut aus. Das sieht richtig gut aus. Das fühlt sich gut an, das ist ziemlich massiv. Genau, wenn Sie mal so lieb sind, noch mal draufdrücken, es klackt nämlich richtig. Das ist der Warnblinker. Genau, es war bloß gerade eben, hat so ein bisschen Klack gemacht. Das hat einen coolen Effekt gehabt. Es gibt auch ein Handschuhfach? Nein. Gibt's nicht. Unnötig. Unnötig höre ich gerade. So, das heißt, das brauchen wir alles nicht. Gibt ein Navi, echt? Selbstverständlich. Ich kann aber auch das Handy koppeln, das geht auch. Ja, können Sie auch. Man kann das Handy koppeln. Man kann... Geht alles. DAB Plus geht auch? Ja, geht auch. Man kann hier ein Smartphone extra anbinden. Und das Ganze auch noch mit Sprachsteuerung. Ja, cool. So, Soundtest. Normalerweise sind die Fahrzeuge ja so, wenn sie im Stand sind, müssen sie etwas leiser sein. Wie ist das hier geregelt? Ich bin nicht befugt, darüber zu sprechen.
Wenn der Motor kalt ist, ist der Klappenauspuff immer geöffnet. Ah, okay. Wenn er kalt ist. Wenn er warm ist, dann... Ich mache das mal gerade. Geh mal kurz nach hinten. Dann sieht man gerade ein bisschen... Er ist jetzt warm, oder? So langsam. Jawohl. Genau, das heißt, er fährt zum Warmlaufen, fährt er dann mit dem Klappenauspuff raus. Ich nehme an, da braucht er dann auch den vollen Durchgang. Genau, dann läuft alles durch, das ist wunderbar. Das Schöne ist allerdings wirklich, wenn man manuell zurückschaltet, wie entsprechend dann die Abgasanlage reagiert. Es ist also ein Sound, der, ich möchte sagen, fast süchtig macht. So, wenn Sie mal so lieb sind, noch mal rauskommen, dann machen wir die Abmoderation. Wir machen nämlich noch mal eine Probefahrt und habe heute viel gelernt. Muss ich dazu sagen, ich war noch nie in einem Renault Alpine. Ich habe gedacht, die fahren hier dauernd rum. Unser Sendezentrum ist ganz in der Nähe. Überall fahren die rum. Ich dachte, ich komme mal vorbei heute. Ja, wenn ich das Auto haben möchte, Probefahrt geht? Selbstverständlich. Mit Voranmeldung, das muss ich immer beantragen und grundsätzlich nur begleitet mit mir. Ich bin da ziemlich schmerzfrei. Ich suche immer eine besondere Strecke raus, die eben zu Alpine ganz besonders passt. Okay, verstanden. Das heißt, das ist eine richtige Rennmaschine unter Anleitung des Instructors. Ganz genau. So, wenn Sie noch mal kurz Ihren Namen sagen. Marc-André Jakob ist mein Name, Alpine Advisor im Alpine Center Saarbrücken. Ja, wenn Sie Lust haben, einfach mal Probe fahren. Die Preise habe ich Ihnen eben gezeigt. Ja, da ist er, der A110. Und wir werden noch ein paar Videos machen, denn es gibt demnächst Sondermodelle, die werden wir auch mal zeigen. Jetzt fahre ich erstmal demnächst in Urlaub. Eine Probefahrt machen wir noch. Und da bin ich mal sehr gespannt. Er kennt nämlich alle Strecken. Das werden wir noch mal vereinbaren. Ja, erstmal vielen Dank. Sehr gerne. Ich bedanke mich.